Meadow. Ist das gefährlich mit einem Messer da? Das ist sogar Geschindler branded. Hey. Ja. Mach das zu, wenn ich das einlege. Sag mal, was habt ihr eigentlich alles nicht? Ihr habt irgendwie alles nicht. Wie kann das sein? Ja. Ja. Okay, aber den Plastik kann ich auch drunter liegen lassen. So. Dass ihr keine T-Shirts habt oder so bis jetzt? Haben wir gar nicht. Ja, das ist richtig scharf. Ja. Genau so scharf wie Wie was? Ich hätte jetzt mir etwas da. Gute. Wow, hey. 100 nur? Da? 150. Also die sind halt, aber die bringen wir nicht. Ja, die kannst du nicht heimnehmen, ey. Holy shit. Ich fühle mich so wohl. Alter. Den brauchen wir, den brauchen wir. Ey, 150? Ja. Eine Gondel ist halt auch grob, ey. Digga. Aber du brauchst keine 100. Okay, das ist natürlich grob. Wie teuer kostet jetzt zwei von einer Gondel? Jo. Ah, schau mal! Ey, das ist so 100 Stutz für das ganze Ding! Ja, die Preise sind so cursed gewählt. Das sind keine normalen Preise. Ja, aber das bringt halt niemand mit heim. Das verstehe ich schon. Ja. Digga, was ist das? Ist nicht von einem Zug die Front. Ja, das ist von einem Zug. Hey, schau, du kannst sogar mal das Kotzen kaufen, das ist ja gerade. Ui, hey. Ach, du Scheiße, das ist grob. 200. Alter. Mit Dings, Flugzeug für 100 Stutz. Ich will das. Ich will das. Aber wo hängt das hin? Wie nimmst du das? Wie schwer ist echt der Kite? Probieren wir mal. Probieren wir mal. Oh mein Gott, der Keib ist aber schwer. Wie sollten wir das mitnehmen? Das muss ein bisschen etwas kleiner sein. Hey, also die haben doch gesagt, irgendwo muss es noch so kleine Mini-Schilder haben. Schau mal, die sind anders. Aber die sind viel teurer. Ja, wie teuer ist das? So, die Exit mit Flughafen, Schild. Ah. Wir dürfen einfach nicht Sachen. Das sind Sachen. Ja gut, ich glaube jetzt auch nicht, dass die Leute das da unten gerade wegsprinten. Ja, du weißt nie. Also ich sage... Es ist Ja. Oh, schau mal. RTS. Ei, grob. Entschuldigung. Nein, nein, ich meine nicht mitgegangen, weil dann ist es 25 Stutz. Ist das nicht so ein... Oder was? Ah nein, das ist nicht so eins, was im Zug damit rumfahren. Ah, wie geil. Jo, die erste sind Menge. Wie geil. Das kannst du alles krömeln. Was ist das? Das habe ich auch online gesehen. Was ist das? Das sind so Kabeldinger. Also da kannst du nicht verstehen. 5 Franken! Aber für was? Keine Ahnung. Digga, das ist verdammt geil. Alter, schau, da hast du alles voll. Ey, aber was ist das? Ich muss das vielleicht mitnehmen. Das kostet nur 5 Franken. Ei. Gott sei Dank sind wir nicht. Das heißt, es wird die ganze Nacht durchlaufen. Es gibt eine riesige. Alter, schau das mal an. Yo! Damn! Zeig mal. Alter, ey, die haben aber Gewichtigkeit, ey. 40er! Das wird, weißt du, gut für einen Film. Kamera oder so Zeugs, was auch immer. Ja, für einen Film als Requisite. Teuer. Alter, die Dinger sind scheiße schwer. Stutz. 80er. Hey, die sind noch voll? Digga, einfach Lootbox. Also, Ja, was ist das? Brauchst alles nicht. Ja, original verpacktes Zeug. Jo, ey. Oh, shit. Oh. Alter, ey. Aber ich will eigentlich Schilder. Was sind Schilder? Über Schilder. Weiß es auch nicht. Ich glaube, die werden später drin, aber die sind so schwach. Ja. Kann ich sicher, ey. Ah, was ist das? Hey, schau mal, wir haben Teil 1 von einer Conti-Ausrüstung, glaube ich. Von was? Keine Ahnung. Ja, stimmt. Wie teuer? Ein Stutz? Das kostet irgendwie. Ja, das haben sie doch bei Artemis 2 haben sie sich das als Bike gehabt. Ah, Keine Ahnung. das ist einfach Artemis 2 Loot. Crazy. Taschenlampe. Für 1 Franken. Das ist so insane. Hey, Psychos, die verkaufen jeder Scheiße. Das ist ja drauf. Kann man noch Taschen? Ah, gut, aber dann ist schon etwa 50. Brauche ich nicht. Du hättest gerne eine Fernbedienung für Ja, das, wenn wir Zeug mitnehmen, Wie teuer ist der Käfer? 30 Stutz. 30 Stutz. Holy shit. Also wenn wir etwas Grosses haben. Wenn wir etwas gross haben, ja, dann nehmen wir. Willst du eine Fernbedienung für etwas, wo du nicht weißt, was es ist? Junge! Heilige. Hey, schau mal, dort ist der SRF auch richtig im Einsatz dort vorne. Keine Ahnung, mit der dicken Kamera dort ein. Ah ja. Hey! So geil. Wir können uns jetzt auch als Reporter verkaufen. Stimmt. Mit dem Ding können wir es. Wir können vielleicht etwas sponsern. Ja. Da schau, ein Güssel. Oh mein Gott, das ist ein Monitor-Dinger, ne? Monitorständer. Ja, schau, wer so ein Typ nicht benutzt. Aber ist der nicht dreckig, oder wie ist das? Dann sicher mit den Inhalten noch da gelassen. Ja, mit Güssel, ist gratis dazu. Hey, das ist schon grob. So wie bei den Koffer, die du Das ist... Oha. Ui, schau mal, was hast du entdeckt? Alter, das ist aber mächtig. Die funktioniert aber irgendwie nicht. Muss man einstecken? Ah, gehört da noch ein Akku dazu, oder? Weiß ich nicht. Oh, ah. Funktioniert's? Nein. Also ich meine, so etwas kann man schon ziehen. Das wäre aber geil, wenn das jetzt funktioniert. Räder haben wir auch noch. Ey, die verkaufen... Oh mein Gott, Beamer! Nein, oder? Da nicht. Schau mal, Epson! Wie teuer sind die? 500 Schutz. Okay. Nein, warte, das ist 100. Aber gleich 100 ist nicht. Die sind nicht gut. Ja, stimmt, das ist nicht genau der, den wir auch in dem Huren ersten Graben echt bekannt. Ja, voll. Du hast eine Weihnachtskugel? Arena! Obama? Ah nein, ist alles Arena. Oh, was hat der Herr entdeckt? Etiketten. Preisauszeichnung, was? Jo! Was Etikettiermaschine drin? Ja, hure grob. Ja. Haben wir etwas mehr? Du merkst Preisschilder ändern. Funktioniert das? Oh, ich habe es abgeschrieben. Ja, jetzt hat es 10 Stutz. Warte, was, wenn man einen wegnimmt und dann kurz customizen? Wie funktioniert das? Keine Ahnung. Aber hey, wenn wir jetzt theoretisch das teuerste Objekt uns raussuchen und das dann neu etikettieren für 10 Stutz, dann haben wir gewonnen. Ja, schon, ja. Oha. Willst du noch ein bisschen etwas für eine Werkstatt zusammenbauen? Boah. Hey, die haben doch alles, hey, die verkaufen alles, die Psychos. Einfach das da auf irgendetwas draufkleben. Stimmt. Ja, du kannst ja verdammt cheaten. Schilder. Oder kannst du dir auch PCs kaufen? Oh, da, das sind die 100. Ah, die 100er. Nein. Ja. Wie teuer, schwer ist das? Wie schwer ist es? Das ist leicht. Ist leicht. Ja, das ist Aber wo leicht. tust du den hin, Bro? Ja, ich habe keinen Platz mehr da. Ja, recht. Ich habe auch. Digga, wieso sind wir nicht, wieso haben wir kein Grundstück? Wir brauchen ein Grundstück. Oha, schau mal. What the hell? Was ist denn das? Ja, das sind die auf den Gleisen. Was ist das? Jo. Alter, ey. Scheisse. Oh, du kannst auf einen Rollstuhl kaufen. Wow! Du kannst auch Kunst kaufen. Wow, aber das sieht doch crazy aus. 8 Franken. Das ist gezeichnet. Das ist ein Zeichen. Oder? Nein, Photography. Schon Fotografie, ja. Eieiei. Oh, so Tischli. Was ist das? Ah, oh je. Und viel. Oh, schau mal, wir haben auch ein bisschen Werkzeug. Ei! Wärst du eine historische Axt? Wer ist der Beste? Sicher nicht du. Wer ist der Beste? Nein, du nicht. Ei. Hey, das ist ja. Wo hat meine Arbeitshände? Keine Arbeitshände drin. No way. Aber ich will noch eins. Noch eins. Aber bei mir ist es eben cooler, weil ich kann es konfigurieren. Jo. Das wäre jetzt ein bisschen grösser. Hey. Aber das leuchtet halt, das ist in der Nacht drin. Das ist in meinem Zimmer, weißt du? Oh, Scheinwerfer! Scheinwerfer wären noch grob. Für einen Kurzfilm. Ja. Oder Sitz. Ja, nee, die wollte ich nicht. Die wollte Kostet nur 1 Franken. Ja, ich glaube, ich lieber sollten die uns zahlen, die mitzunehmen. 20er? Aber funktionieren sie auch? Ja, du hast kein Kabel dabei, oder? Oh. Hey, sind das überhaupt Scheinwerfer? Ich weiß nicht, was das ist. So ein da vorne, weißt du, so nichts drin. Ja, es hat nämlich keinen Kabelanschluss, oder? Da wahrscheinlich. Wahrscheinlich bringen wir die nicht zum Laufen. Ja, das wird schwer. Ui! Alter. Geil. Wow. Das ist Tradition. Das ist nicht alles. Ach so. Ein guter Grund. Mark Kran. Veteran. Ja, 150. Das ist schon schwer. Ah, schau mal, das ist doch jetzt eine Arztbezeichnung drauf. Ja, schau mal, haben wir ja wieder einen Scheinwerfer. Oh, aber das sind jetzt wirklich Scheinwerfer. Funktioniert auch. 25 Stutz. Kann ich mal ausprobieren? Alter, ey. Haben Sie da irgendwo Steckdose? Das kannst du ganz normal einstecken. Eben. Würde sich eigentlich schon noch lohnen. Du machst auch ein Fenster kaufen. Suchst du jetzt einen Stecker oder wie? Nein, Scheiße. Aha. Ja, okay. Und Genf Flughafen, ja. Das fühle ich. Das fühle ich sehr. Du bist, glaube ich, der Einzige, wegen dem ist es auch noch da. Ah, aber warte. Das ist so kartonmäßig. Was? Ah ja, ist ja gar nicht mal so crazy. Da Umleitung. Wow. Ja, ist ja grob. Ja. Scheinwerfer. Hey, Alter, wie teuer. 50er? Nein, würde ich sagen. Hey, 50er für den Keib ist schon grob. Das ist wirklich. Damn, schau mal, B-Roll, so eine B-Roll. Oh je. Was ist das für Keine Ahnung. ein Wägeli. Boah, einfach Gleise. Ach ja, ich glaube, es sind ein Gleisstück. Ja. Aber ich möchte mal kurz wissen, was das ist. Willst du mal wissen, wie schwer... Aha, das Ding. Ist es nicht etwas zum Färben oder Ich tue so? da eine Kameramontierung drauf. Ja, Dann habe ich einen Dolly. Oder nachher Pull-In. Ich sehe es, ich sehe es, ich sehe es. 18 Stutz, nein 10, oder? Aber wie? Was, also ich check nicht. Also für was ist das denn da? Ich bin mir aber unsicher, ist es nicht echt nur so? Also, es gibt auch gewisse Dinge, die brauchst du, um eben so Färbungen machen. Und so. Das kann sein. Und dann Dann tust kann du ich so... so Record drücken. Ja, genau. Ja. Ich nehme das mit. Das nimmst du das Wägeli mit? Ja. Sehr geil. Es wird erbeutet. Wow, schau mal. Ja gut, das ist nicht so grob. Schau mal, da ist ein kleines Käppchen. Hey, das ist auch grob. Ich fühle das Notizbuch. Notizbuch, aber ich habe gerade ein Notizbuch gekauft. Du Arme. Schon? Vor allem, ich muss mit dem nachher nicht zu. Ja. Hast du Lust an einer ganz genau? Alter, ey, da kann ich beschweren. Ey. Ah, er hat leider kein USB-C. Das kauft. Zwei habe ich noch daheim auch. Ich baue da draussen das Mikrofon. Oh, oder das da. Jo, Alter, ey. Nachher kannst du da drücken. Hallo, hallo. Ja, das ist Oh, da krass. hat es ja noch mehr für Telefons. Das kostet 30 Stutz. Wow. 5, das kostet nur 5 Stutz. Hey, aber wie hätte denn der heute funktioniert? Ja? Das ist ja... Das ist ja crazy, du. Ich probiere aus dem das Mikrofon bauen. Hier ist es. Das ist Schrott. Aber das ist schon ein Mikrofon, oder? Ja, Kanal ist... ich bin mir aber auch gerade unsicher, was das Teil sein soll. Es sieht fast aus, als wäre Funkgerät. das Das ein Funk. Funkgerät wahrscheinlich. Gell, Funk, gell? Hey, das ist crazy, ey. Okay, das kostet nur 5 Stutz, das tue ich auch noch da drauf. Oha, was ist das? Hey, willst du noch ein bisschen mehr Audio? Ist das etwas für Audio? Oh, ey, aber das ist sicher teurer. 20 Stutz? Oh, es tut ein bisschen rumquietschen. Was ist das genau? Ich glaube auch für den Funk, kann das sein? Nein. Volt? Nein, das ist irgendwie zum Strommessen doch nicht. Du hast nur für das. Da hast du noch Herz, alles. Ist das ein Seismograph? Hey. Messkoffer, ah ja. 130. Ja. Wird es nicht nur unangenehm mit dem nachher heimgehen? Nein, scheiß drauf. Boah, was ist das? Willst du eigentlich nichts kaufen? Ja, das Ding ist, ich habe halt für genau so ein Schild wirklich nicht den Platz halt. Und da bringt mir das halt nicht. Ja, ich muss mir auch Oh, überlegen, warte mal. wo ich das hin tue. Boah, ich habe etwas entdeckt. Oh, schau mal. Vielleicht die Schilder von der Spuren brauchen. Nein, das ist so ein Ding da, das kann eigentlich klappen. Also jetzt ein Motor und so. Ja, warte mal, aber ich habe da... Oh, 150. Oh. 150 kostet der Cape. Das ist krass. Ja, das ist natürlich schon ein Preis. Hey, schau mal, das Glöckchen spielen. Ja. Ja. Stutz, da kann man sich nicht kreuzen. Hey, hey. Und Rasenmäher? Rasenmäher? Ja? Nein, da... Das war jetzt hier. Stimmt, Schnitzfächer, ja. Dass wir schon am Ende sind. Das muss ja noch hin. Auf der anderen Seite, der Seite. Oder dort ist das grobe Zeug, was du halt wie online musst bestellen. Ah ja. Ah. Guck mal, zwei Türen. Hey. Hey, die habe ich auch gesehen, die Hurenschliessfach. Die haben mir Ja. jemand hat in meiner Berufsbildung gesagt, ich sollte mir brauchen fürs Klassenzimmer. Ja, du kannst auch ein bisschen... Stimmt, du kannst auch Corpo-Bilder haben. 200. Hey, ist eigentlich grob günstig für den Riesenkeib. Stimmt. Ja, 200. Oh, die Schliessfächer. 50 Stutz. Jo. Zugbegleitertasche. 25. Oh jo. Pepper, Bro. Geil. Ei, ei. Da kannst du Sticker haben. Auf SBB Resale inseriert, nicht im Zoll gesetzt. Ei. Digga, aber dass man den Hype kann posten kann, ist eigentlich schon noch traurig. Ja. Das hast du, glaub ich, nicht mal so lange im Dienst gesehen. Ja. Wahrscheinlich nicht. Madeleine, wie wär's mit dieser Lampe? Ja, ich leuchtet wahrscheinlich schon noch grob. Hey, es bräuchte noch eine Conti-Uniform, ey. Und das Päckchen kann gratis Zug fahren gehen. Für 150? Bro, ein Sofa bekommen wir nicht. Ja, sitz mal. Oh, oh ey, das ist wirklich nicht mehr so schlecht. Oh. Nicht schlecht. Hey, für 150 kannst du nicht beschweren. Ja, und wie nehmen wir es heim? Ja, das ist eben die Frage. Mein Vater geht morgen auch noch mal da hin, als ich ihm erzählt habe. Echt? Geil. Ich hätte mir auch gedacht, falls ich etwas Größeres finde, würde ich es ihm so geben. Ja, das ist geil. Ja. So riesengroße. Wow, das ist auch ein geiler. Ich bin so am Videolen, hey, das ist so grob. Es gibt einen riesen Block, sag ich dir, ey. Wow. Sei verspannt, das ist der Feind. Hands-on, Erzfeind. Ich glaube so. Was ist eigentlich genau das? Also, was ist dein Ziel genau mit dem Teil? Ein Mikrofon basteln daraus. Das ist schon geil. Ich habe irgendeine Künstlerin mal auf Spotify reingesendet, die dann mit einem Zweitelefon ihre Lieder gesungen. Das ist schon ja. Hey, Schotterstopfmaschine. Für 200 Stutz das ins Geschäft gehen und einfach ins Loch. Guck mal, da haben wir auch noch Schilder. Oh, schau mal, auf den Euro. 2008. Hey. Wow, schau mal. Da haben wir noch richtige. Oh, 500 Stutz. Das sind so Baustellenlampen. Ja, das sind so Baustellenlampen. Ampeln meine ich. Aha. Hey, 300 so eine Kalb, hä? Grob. Aber was ist das für ein Taschen? Vielleicht auch, aber es ist eine Zugbegleitertasche. Ja. Sonst da vorne hat's die haben hure viel, die haben unendlich viel davon, gell? Eine Lampe? Die da. Panik. Ja, wahrscheinlich schon. Hey, warte, ich werde noch mal schauen, wegen so einem Stahlkoffer. Hat sich ja nur Platz. Guck mal, Feuerwehrschrauben kannst du auch holen. Oh, wie geil. Dann könntest du etwas nähen. Ja, kaum. Es gibt Punkte wie. Ah, ich weiß nicht, was es war. Ah, es gibt so eine Gürtelmarke, die mit die Dinge recycelt, ja. Hast du bitte? All. Ist ein Lüfter dabei? Ah nein, stimmt. Mit der Kamera, ja. Ist einer dabei. Integriert. Ja. Das ist wirklich. Ich glaub, das ist das geilste Graffiti, was ich je gesehen habe. Ja, das würde ich sagen. Einfach so in die Mooswand so reingeritzt. Keine Ahnung, Respekt auf jeden Fall an die, die das gemacht haben oder der. So. Oh, ich bin jetzt heimgekommen. Es ist ganz schön warm. Wir haben ja immer noch 36 Grad, es war absolut Horror gewesen. Ja, und es ist ausgebeutet worden, also wir haben gelootet. Wieso fokussiert der halt nicht so gut? Oh mein Gott, oh nein! Der ND-Filter, der ND-Filter. Ja, machen wir es nochmal neu in dem Fall. Okay, also, ich bin daheim. Es ist 36 Grad noch immer, ultra heiß. Und ich bin mit Loot zurückgekommen. Wir haben einmal, und man sieht es ein bisschen, es leuchtet schon, wir haben ein Notausgangsschild. Was, ich weiß jetzt nicht, von der Größe ist es wirklich mies gross. Ah! Oh Gott. Ja, also das habe ich mir erbeutet für 10 Stutz. Warum? Ich habe ein Schild. Ich habe das Gefühl, wenn du schon legal kannst gehen Schilder posten gehen, dann musst du auf jeden Fall auch ein Schild posten. Ich werde es jetzt wahrscheinlich nirgendwo können aufhängen. Aber sobald ich mal ausgezogen bin und eine eigene Bude habe, dann kommt der Pisser irgendwo hin. Ich weiß auch nicht wo. Wenn ich mal vielleicht eine eigene Bude habe und so einen komischen Torbogen habe, wie es jetzt gerade da noch ist, dann könnte ich das vielleicht so abhängen lassen. Zack, Ausgang. Ja. Es ist so hohl. So hohl. Ist der ND-Filter noch richtig? Ja. Der restliche Loot ist hier drin, in dem Loot-Bag. Ich habe mir ja noch eine SBB Conti Tasche noch gezogen für 25 Stutz. Hätte müssen sein. Ich hätte mir am liebsten eine ganze Conti-Uniform gegönnt, weil dann hätte ich können für ewig und immer gratis Zug fahren, weil wer Kontrolleur kontrolliert einen Kontrolleur. Genau. Und in dem Teil drinnen ein bisschen SBB Merch. Und zwar ist das einfach nur ein, ja, so ein Reiseküssi. Ich habe schon ewig mal so ein Reiseküssi haben für, weißt, Flüger und ich habe das noch nie gehabt und ich bin gespannt, ob das wirklich was ist oder nicht. Aber ich glaube, für einen Zehner in so einem schönen, also wirklich, muss ich sagen, schau mal, schönes Etui mit sogar auf Aluminium schön beschriftet SBB CFF. CFF. Also kann man sich nicht beschweren. Ist, glaube ich, gut, ist, glaube ich, gut. Und das Zweite, was gelootet wurde, ist für 3 stolze Franken ein Hömmli. Wahrscheinlich ist das ein Hömmli, was steht vorne. Das ist. Fokus. Das ist ein Herrenhemd Kurzarm, Größe 46 aus 2018. Ja, es ist crazy. Also ihr habt es ja, aber ich würde das da alles noch zusammenschneiden und ihr könnt es wieder sehen. Die Impressions, die Eindrücke. Aber es ist wirklich geisteskrank geil gewesen. Ohne Scheiß. Das wird ich wieder. Ich glaube, das nächste Mal muss das von der Swissair kommen. Wäre auch peak. Hey, wir haben mit so vielen Leuten gequatscht auf dem Weg dorthin und vor allem auf dem Weg zurück. Der Praktikant ist uns noch entgegengekommen. Ja, der Praktikant. Wir haben es erst gar nicht gecheckt. Also man läuft so dort hin, ja, halt vom alten Bahnhof Richtung Depot von der SBB. Hey, da kommt einfach der Kerl uns entgegen. Wir haben es erst nicht mal gecheckt. Und kerlt so einen 300 Stutz Erstklassessel und wir haben ihm einfach so zugerufen, so, hey, geile Ausbeute, so, hey. Wie viel hat der gekostet? Er sagt so, 300 Stutz. Und dann auf einmal kommt bei dieser typischen Praktikantenstimme, so richtig geisteskrank, der hat vorher normal geredet, auf einmal so, wenn du da 300 Stutz Franken verlieren willst, irgendwie so, halber Steve Merson, aber es ist so geil. Ja, Horror, hey, meine Arme geht ab von dieser Kamera. Ist schon krass, muss ich sagen. Ja, genau, also ich werde das sicher nicht fertig geschnitten haben, das Video, bis morgen. Also ich werde jetzt nicht sagen, ich komme morgen noch vorbei dort, aber ja, genau, weil der Resale, wir haben jetzt heute Freitag, den 26. Juni. Am Samstag, 27. Juni, ist es auch noch und dann ist es nicht mehr. Also es ist nur die 2 Tage. Und ja, es ist schon heftig. Also wirklich, du kommst dort hin und du kannst jeden Scheiß kaufen, ne? Jeden Scheiß. Es ist so grob. Den gröbsten Scheiß kannst du allerdings dort nicht kaufen, den musst du halt online bestellen sozusagen. Du kannst übrigens ganze Züge verkaufen, ne? Also wirklich. Zugwaggon für 3000 Stutz. Ganzer Zug für 45'000 Stutz habe ich gesehen. Geisteskrank. Es ist so ein kleinerer Zug. Du kannst, glaube ich, die S1 oder die S9, die Leute kennen sie vielleicht, das S1, das ist die, die, glaube ich, Richtung Baar geht, von Luzern aus und so. Und da gibt es noch die S9 Richtung Lenzburg. Die beiden Züge könntest du theoretisch auch kaufen, also du kannst einfach S-Bahnen kaufen. Preis auf Anfrage, dort steht es leider nicht. Aber eben, Fazit vom Tag, ultra geil gewesen, hat sich gelohnt, dort hinzugehen und etwas mitzunehmen. Ich bin gespannt, was ich mit meinem huere Schild eines Tages machen werde. Also ich calle, ich werde das jetzt einfach nur irgendwo ein bisschen im Nichts liegen lassen. Und eines Tages werde ich das wieder ausgraben. Gemeinsam mit meinem anderen komischen Blechschild, das ich mal an einem Flohmarkt gekauft habe. Dort steht Drogenfahndung drauf. Und dann wird das irgendwie, wenn ich eine eigene Bude habe, vielleicht habe ich sogar einen eigenen Zug bis dort hin, weil das viel günstiger ist als ein Haus. Ja. Und wird das in meine neue Bude, neuen Zug, als Dekor verwenden. Ja, und damit, peace out.